Moin und herzlich willkommen bei Ferie TV. Ich bin Chris und auf diesem Kanal stelle ich euch Ferienhäuser, Ferienunterkünfte jeglicher Art vor. Und wir sind hier heute ungefähr auf halbem Weg zwischen Hamburg und Berlin in einer Feriensiedlung am Dümmer See. Und ja, hier seht ihr hinter mir den See. Und wenn ihr dieses Ferienhaus mietet, dann habt ihr sogar ein Boot, ein Ruderboot, das ihr benutzen dürft. Das liegt hier am Steg. Da erzähle ich euch nachher im Video noch ein bisschen mehr dazu. Alles klar, ich wünsche euch viel Spaß. Wir sehen uns nach dem Intro am Haus. Ihr kommt also auf diesem Weg hier angefahren mit maximal 5 km/h bitte und dann landet ihr hier bei Haus Nummer 38. Ihr habt hier entweder Parkplatz Nummer 1, einmal die Möglichkeit, euren Pkw abzustellen, oder wenn ihr mit 2 Autos anreist, habt ihr hier auf der linken Seite vom Haus auch nochmal einen Parkplatz. So, und wir schauen uns jetzt gleich mal den Außenbereich vom Haus an. Da haben wir dann hier einmal rund ums Haus eine Holzterrasse. Hier haben wir ein Gestell für eine Hängematte und auf der anderen Seite dann den Esstisch. Der ist übrigens direkt vom Wohnzimmer, von der Küche aus zugänglich. Das zeige ich euch aber nachher von drinnen nochmal. Und dann habt ihr hier eine kleine Wiese. Reicht, um den Ball ein bisschen hin und her zu kicken. Und hier im Garten ist nochmal ein Schuppen. In diesem Schuppen habt ihr Auflagen für Gartenmöbel, einen Grill und auch die Paddel für das Ruderboot, was unten am See liegt. Das zeige ich euch dann nachher auch nochmal. Ja, ansonsten könnt ihr dieses kleine Trampolin hier, wenn ihr noch ein Workout einlegen wollt, benutzen. Allerdings bitte ohne Schuhe. Alle möglichen Anweisungen dazu findet ihr drin auch in einer Mappe. Das zeige ich euch nachher nochmal. So, dann haben wir hier an der Wand ein Stand-Up-Paddleboard. Das könnt ihr mieten. Das solltet ihr aber vorher ankündigen. Denn das ist mit einem Schloss gesichert und den Code dafür bekommt ihr, wenn ihr das anmietet. Alle diese Dinge, die ihr unten am See benutzen könnt, das Boot, die Paddel, das SUP, natürlich sauber und ordentlich wieder dorthin zurück, bitte, wo ihr sie vorgefunden habt. Und vor allen Dingen, wenn ihr zwischendurch zum Haus zurückgeht, lasst die Paddel und das Board nicht unbeaufsichtigt unten am See liegen. Ja, dann haben wir hier hinterm Haus noch ein paar Blümchen, eine automatische Bewässerungsanlage und dann sind wir auch schon einmal rum. Diesen Kompost hier bitte nicht für eure Bioabfälle benutzen, für Essensreste oder ähnliches. Das lockt Ratten und Mäuse an. Das ist wirklich nur für den privaten Gebrauch der Vermieter. Also da bitte dann die Mülltonnen hier benutzen. Ihr habt hier einmal grüner Punkt und Restmüll. Und da könnt ihr bitte euren Müll entsorgen. Alles weitere zur Müllentsorgung findet ihr auch im Haus in dieser Mappe. So, dann schauen wir hier nochmal eben den Anbau. Da haben wir den Stromzähler, der ist hinter dem Kühlschrank versteckt. Da müsstet ihr bei Ankunft und Abreise dann mal ein Foto machen. Und des Weiteren haben wir hier noch einen Getränkekühlschrank, den ihr nutzen dürft. Aber bitte auch da nochmal reinigen bei Abreise, wenn ihr ihn benutzt habt, denn der ist nicht in der Endreinigung inbegriffen. Übrigens müsst ihr hier bei diesem Haus den Schlüssel nicht vorher irgendwo abholen, sondern der ist hier in diesem Schlüsseltresor untergebracht. Ihr gebt dann hier einfach den Code, den ihr vom Vermieter bekommt, ein und dann öffnet sich wie magisch der kleine Safe und ihr könnt den Schlüssel rausnehmen. Aber jetzt gehen wir einfach mal rein und schauen uns hier drin so ein bisschen um. Also, wie üblich bei einem Haus kommt man durch den Flur rein
Und in diesem Flur habt ihr sowohl hier rechts die Möglichkeit, Jacken und Mäntel aufzuhängen. Ihr habt hier auch eine kleine Sitzbank zum Schuhe an- und ausziehen. Und dann gegenüber nochmal eine Garderobe. Und daneben auch gleich den Schrank mit dem Feuerlöscher, mit Putzutensilien, Staubsauger, Wäschetrockner etc. Wenn ihr hier im Flur Licht braucht, dann müsst ihr einmal um die Ecke greifen. Diese Lampe da oben, da befindet sich der Lichtschalter hier ums Eck herum. Übrigens sind hier alle Lichtschalter im Haus beschriftet. Das finde ich sehr gut, weil das kann in Ferienhäusern schon manchmal zu Verwirrung führen. Ja, so viel hier zum Eingangsbereich. Dann geht es hier auch gleich in den ersten Raum. Das erste Schlafzimmer, das kleinste von den 3 Schlafzimmern, beherbergt 2 Einzelbetten. Und dieses Schlafzimmer geht nach hinten raus, sowie auch die Zimmer oben. Ja, da schaut ihr quasi von hier unten direkt ins Grüne. Und ihr habt hier, ja, wie gesagt, die 2 Betten, ein kleines Schränkchen hier mit Schubladen und ein bisschen Ablagemöglichkeit. Wenn euch das hier unten für die Klamotten nicht ausreicht, oben sind wirklich größere Schränke vorhanden. Da kann man dann auch noch drauf ausweichen. Ich nehme an, dass man dieses Zimmer hier wahrscheinlich für die Kinder nutzen wird. So, jetzt haben wir hier das Badezimmer und das ist wirklich ein großes, helles, modernes Bad mit Sauna, wie ihr seht. Und hier in der Dusche auch alles schön hell. Und wir haben direkt über der Dusche eine Lampe. Und ich habe erst gedacht, da wäre ein Oberlicht. Da haben sie mich reingelegt. Okay, ja, dann haben wir auch noch einen Whirlpool. Und einen schönen großen Waschtisch. Da können sich auf jeden Fall 2 Leute gleichzeitig morgens fertig machen. Das ist gar kein Problem. Der Spiegel ist auch schön groß dementsprechend. Und ihr habt auch hier ausreichend Ablageflächen unter dem Waschtisch. Hier seht ihr nochmal den Bereich der Toilette und den Whirlpool. Anweisungen dazu an der Wand und auch dort an der Sauna nochmal. Also bitte vorher einmal durchlesen, falls ihr euch mit der Benutzung noch nicht auskennt. Wir schauen uns jetzt hier nochmal eben die Waschmaschine an und die Schränke, die Unterschränke. Hier habt ihr nochmal einen kleinen Hocker. Davon sind 2 Stück, also einmal dieser und dann steht daneben noch ein kleiner. Hier haben wir ein Erste-Hilfe-Set. Ansonsten jede Menge Platz, wo ihr eure Badutensilien unterbringen könnt. Und auch noch ein Föhn da oben auf der Ablage. Ja, ich denke hier unten. Ich denke hier unten im Bad, denn oben gibt es auch noch eins. Das schauen wir uns später an. Haben wir alles gesehen, bis auf die Sauna. Da werfen wir jetzt nochmal einen Blick rein. Hier kann man auf jeden Fall zu zweit drin saunen, notfalls auch zu dritt. Ansonsten muss man sich halt abwechseln. Okay. In dem Bad könnt ihr notfalls tanzen. Das ist wirklich groß. Wir schauen jetzt mal, wie es weitergeht hier im Haus. Das fängt ja schon mal gut an. Achso, ja, hier auf der linken Seite kommt jetzt der Ordner, von dem ich vorhin schon gesprochen habe, beziehungsweise sind mehrere. Einmal hier das A bis Z. Da habt ihr eigentlich alle Infos zum Haus. Ich würde euch vorschlagen, ihr nehmt euch ein bisschen Zeit und blättert mal durch. Im zweiten Ordner habt ihr Karten von der Umgebung und hier nochmal WLAN, Mülltrennung etc. Also ruhig mal einen Moment Zeit nehmen, sich das einmal durchlesen und sicher sein, dass man alles richtig macht. Okay, dann haben wir hier das Herzstück des Hauses, nämlich die Kombination aus Küche, Esszimmer und Wohnzimmer. Ich finde das ja immer besonders schön, wenn das alles in einem Ferienhaus beieinander ist, weil das so ein bisschen den Geselligkeitsfaktor steigert. Man kann sich selbst dann noch unterhalten, wenn der eine auf dem Sofa sitzt und der andere in der Küche was zu essen zubereitet. Und ja, das finde ich alles sehr schön. Dieser Raum ist insgesamt sehr offen
und lichtdurchflutet, weil ihr auch hier oben noch diese großen Fenster habt und die Galerie da oben. Das macht das Ganze natürlich noch heller und lässt es noch größer erscheinen. Ja, hier haben wir den Fernseher. Wir gehen jetzt hier nochmal in die andere Ecke, damit ihr auch den Blick aus der Richtung nochmal habt. Dann habt ihr wirklich aus allen Blickwinkeln sozusagen einmal den Wohnbereich gesehen. Hier seht ihr auch nochmal den Kamin. Denkt dran, euch Holz mitzubringen, falls ihr den betreiben wollt. Terrasse habt ihr vorhin ja schon von draußen gesehen. Das da vorne ist dann die Tür, hinter der sich der Terrassentisch mit den Stühlen befindet. Hier könnt ihr dann also direkt nach draußen. So, ja. Jetzt haben wir hier unten soweit alles gesehen, bis auf die Küche. Und die schauen wir uns jetzt nochmal ein bisschen genauer an, damit ihr auch seht, womit ihr hier arbeiten könnt. Kaffeemaschine haben wir hier in zweifacher Ausfertigung, Wasserkocher. Und dann haben wir hier unter der Spüle die Mülltrennung. Draußen habt ihr ja schon gesehen, habt ihr auch 2 Tonnen. Dementsprechend könnt ihr das hier schon vortrennen. Geschirrspüler ist vorhanden. Und natürlich auch alles, was ihr so zum Kochen braucht an Töpfen und Pfannen. Auf der anderen Seite machen wir mal weiter hier, Oberschrank. Ich werde euch jetzt nicht alles aufzählen, was in den Schränken drin ist. Das seht ihr ja selber auf den Bildern hier. Aber ich denke nicht, dass hier irgendwas vergessen wurde. Ist mir zumindest nicht aufgefallen. Auch ein Toaster noch hier unten. Und ja, hier habt ihr noch eine Mikrowelle. Geschirr, Müslischalen, Becher, auch da ist für alles gesorgt. Die Schublade hier hat keinen Softclose übrigens, also die nicht so doll zuschmeißen. Und dann haben wir hier ja, noch ein paar Auflaufformen etc. Wie gesagt, ihr seht ja selber, was da so in den Schränken los ist. Schöner, sauberer Backofen. Also das Haus ist insgesamt sehr gepflegt. Hier könnt ihr auch beim Kochen nochmal schön ins Grüne gucken. Und dann sind wir auch hier mit der Küche so weit durch. Ich würde sagen, wir gucken jetzt nochmal kurz hier unter die Treppe, weil da haben wir auch noch ein paar Sachen. Der Platz unter der Treppe ist ganz gut genutzt. Da haben wir ein paar Bücher, sowohl für Erwachsene als auch für Kinder. Ein paar Kinderspielsachen, ein Kinderhochstuhl. Also da ist auch der Platz, wie gesagt, gut genutzt worden. Und jetzt würde ich sagen, gehen wir mal nach oben. Hier knarzt es ein bisschen. Ich finde es ja immer schön, wenn man das Holz auch hört. Allerdings habe ich oben auf der Galerie, da knarrt es so ein bisschen. Da habe ich im ersten Moment gedacht, unten läuft jemand. Aber das war ich dann selber. Da habe ich mich selbst ausgetrickst. Ja, hier habt ihr also nochmal den Blick von oben auf den Wohnbereich unten. Und dann haben wir hier diese schöne offene Galerie, wo man sich nochmal hin zurückziehen kann, wenn man mal in Ruhe ein Buch lesen möchte. Ihr habt hier noch einen zweiten Fernseher und ihr habt hier auch nochmal eine Schlafcouch. Also mit maximal 7 Personen könnt ihr dieses Haus bewohnen. Und ja, falls hier niemand schläft, dann könnt ihr den Bereich auch zum Fernsehen nutzen. Vielleicht, wenn ihr mit Kindern da seid, wenn die hier oben was anderes gucken wollen als ihr unten, dann ist das ganz praktisch, wenn die sich hier oben ihr kleines eigenes Reich einrichten können. Ja, dann haben wir, wie gesagt, hier oben
Ach so, ja, guck mal, das hatte ich ganz vergessen zu erwähnen. Wenn ihr da so durch die Bäume durchlinst, ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt, dann haben wir sogar ein bisschen Seeblick. Aber das sagt ja auch der Name des Hauses schon. Okay, dann wandern wir mal weiter ins Bad, ins zweite Bad. Auch hier oben das Badezimmer ähnlich hell wie unten. Auch wieder mit einem großzügigen Spiegel und einem großen Waschtisch und ausreichend Platz für eure Waschutensilien. Ihr habt hier zusätzlich auch noch einen Handtuchwärmer, eine Heizung, wo ihr die Handtücher vorwärmen könnt. Und auch hier wieder in den Schubladen jede Menge Platz. Irgendwo war hier auch noch ein Föhn. Ich mache jetzt alle Schubladen auf, bis ich ihn... Ah ja, da ist er, genau. Also oben Föhn, unten Föhn, falls ihr euren vergessen habt oder keinen mitnehmen wollt. Hier sind auf jeden Fall 2 Föhns, Föhns? 2 Föhne. Was auch immer, ihr wisst, was ich meine. Ja, dann haben wir hier auf der anderen Seite selbstverständlich die Toilette und nochmal eine Dusche. Und auch das alles schön hell und maritim. Übrigens ist das Haus jetzt in dem Zustand, in dem ihr das auch vorfinden würdet, wenn ihr es anmietet und anreist. Denn hier reisen morgen die nächsten Gäste an und es ist schon alles vorbereitet. Ihr könnt Bettwäsche mieten oder eure eigene mitbringen. Das müsst ihr vorher selbst entscheiden, wie ihr das gerne hättet. Wir haben jetzt hier einmal ein Schlafzimmer mit einem Doppelbett und auch wieder hier Blick ins Grüne. Das zeige ich euch gleich beim anderen Schlafzimmer auch nochmal. Dann haben wir hier einen Kleiderschrank. Da gucken wir gleich nochmal rein. Der hat sowohl eine Stange, um Kleidungsstücke zu hängen, als auch Regale auf der anderen Seite nochmal und unten dann nochmal die beiden Schubladen. Dann habt ihr zusätzlich noch rechts und links vom Bett jeweils diese Nachtschränkchen, wo unten noch ein kleines Fach drin ist, wo ihr auch noch was unterbringen könnt. Also ich denke, Stauraum ist genug vorhanden. Da solltet ihr keine Probleme kriegen. Ja, das war jetzt das vorletzte Zimmer. Dann bleibt uns noch das letzte Schlafzimmer. Auch da haben wir ein Doppelbett. Und auch hier zieht sich das maritime Thema wieder durch. Ich finde die Zimmer sehr schön gestaltet. Und hier haben wir auch einen wirklich großen Einbauschrank in der Wand. Auch da werfen wir gleich nochmal einen Blick rein. Hier übrigens, wie gesagt, der Blick über die Felder nach hinten raus. Und auch absolute Ruhe, denn diese Straße, die ist wirklich nur von Leuten befahren, die hier auch in der kleinen Feriensiedlung Urlaub machen oder wohnen. Und das sind nicht so viele. Insofern habt ihr es hier ziemlich ruhig. Ja, auch hier wieder eine Seite zum Hängen, eine Seite mit Regalen. Und diese Schränke hier sind wirklich ziemlich tief, also da geht eine Menge rein. Selbst wenn ihr, wie gesagt, unten in dem kleinen Schlafzimmer nicht ganz so viel Platz habt für die Kinderklamotten, könnt ihr die notfalls hier oben noch mit unterbringen. Ja, das war's mit unserem kleinen Rundgang durch alle Zimmer. Ich würde sagen, wir wandern nochmal ein bisschen umher, damit ihr nochmal den Eindruck von diesem Haus ein bisschen... Ah, ich habe noch was vergessen, guck mal. Hier hinten haben die Vermieter noch so eine Notreserve an Handtüchern und Bettwäsche eingerichtet. Also falls ihr wirklich vergessen haben solltet, Bettwäsche einzupacken und keine gebucht habt, dann könnt ihr das nachträglich noch machen und euch hier im Schrank bedienen. Also dann bitte noch einmal Bescheid geben, dass ihr doch Bettwäsche braucht. Instruktionen dafür sind hier auf dem Zettel und dann könnt ihr da im Nachgang nochmal die Bettwäsche anmieten. So. Ich
glaube, jetzt habe ich nichts weiter vergessen. Das sollte es gewesen sein. Wie gesagt, jetzt sammeln wir noch mal ein paar Eindrücke hier, damit ihr dann auch nachher für euch gut entscheiden könnt, ob das Haus was für euch ist. Ihr habt hier wirklich die Nähe zum See, das ist natürlich ganz großartig. Da gehen wir gleich auch noch mal zu Fuß hin. Und das sind wirklich keine 2 Minuten, würde ich sagen. Den Weg zeige ich euch aber gleich nochmal. Da machen wir nochmal gemeinsam einen kleinen Spaziergang sozusagen. Ja, wenn euch das hier gefallen hat und wenn euch das hilft, dann würde ich mich natürlich freuen, wenn ihr einmal ein Like da lasst, vielleicht auch was kommentiert und den Kanal eventuell abonniert. Das würde mir auf jeden Fall weiterhelfen. Und natürlich dürft ihr euch auch gerne die anderen Videos auf diesem Kanal anschauen. Ich gehe hier mit euch jetzt nochmal einmal durch alle Zimmer und dann machen wir uns auf den Weg zum See, um da abschließend nochmal nach dem Boot zu schauen. Ja, der Weg zum Wasser ist wie gesagt nicht weit. Da müsst ihr wirklich nur einmal links um die Ecke und dann wieder rechts um die Ecke. Oh, das seht ihr jetzt. Ich gehe hier extra in Echtgeschwindigkeit mit euch einmal den Weg runter, damit ihr schon mal sehen könnt, wie lange ihr braucht. Ich spule hier jetzt nichts vor und dann werdet ihr sehen, dass wir wirklich innerhalb von, ich würde mal schätzen, 2 Minuten, ich gucke mal nebenbei auf die Uhr, unten am Wasser sind. Ihr könnt euch mal so hier als Marker, hier vorne auf der linken Seite ist so eine Büchertauschkiste auf diesem Pfosten hier. Guck mal hier links. Und da müsst ihr rechts abbiegen, wenn ihr da angekommen seid. Und dann seht ihr auch schon das Wasser. So, ich habe jetzt einmal geskippt. Ich wollte jetzt die Menschen, die uns da entgegenkamen, nicht filmen. Das heißt, wir haben jetzt so ein kleines bisschen vorgespult, aber es ist wirklich nur ein paar Schritte. Ja, und wir sind jetzt tatsächlich 1,5 Minuten. Wenn wir den kleinen Skip mal dazu rechnen, dann sind wir wirklich 2 Minuten gelaufen. Und wenn ihr euch jetzt hier nach links dreht, dann seht ihr da, wo die Bäume aufhören schon, da ist der Zugang zum Steg, das ist hier. Und ja, auf den Steg geht ihr rauf, dann biegt ihr rechts ab und dann seht ihr die Boote schon da liegen. Wir nehmen dann das Boot an Liegeplatz Nummer 8. Vergesst nicht, die Paddel mit runterzunehmen, sonst müsst ihr zweimal laufen. Und wenn ihr ganz motiviert seid, dann paddelt ihr einmal ganz über den See rüber und dann landet ihr dort ganz hinten an einem kleinen Anlegeplatz, wo ich auch ein Häuschen gefilmt habe, das ich euch vielleicht mal verlinke. Ja, hier seht ihr nochmal, wie schön klar das Wasser ist. Und ich würde sagen, wir haben alles gesehen, was es hier zu sehen gibt. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Hoffe, ich konnte euch mit dem Video ein bisschen weiterhelfen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Macht's gut. Ciao.